großer Innovator. Visionary. Fanatischer Musiker. Jahrhundertgenie. Miles hat natürlich einfach unglaublich große Spuren hinterlassen. Ich finde, dass er einfach ein unglaublicher Trompeter war. Er hat einen Wahnsinns-Sound gehabt. Immer als Musiker und Trompeter einfach so ein Gesamtkunstwerk. Hugely deep, hugely rich. Schillernd, expressiv. At times incredibly beautiful. At times very dark. Miles Davis ist ein wirkliches Genie. Er hat die Fähigkeit, seine Talente so zu verbinden, dass zum Schluss was Einmaliges dabei rauskommt. An meinem allerersten Jazz-Gig 1986 mit dem Manfred Schoof Orchester. Und da haben wir tatsächlich vor Miles gespielt. Kannst dir natürlich vorstellen, ich komme vom Dorf. 10 Jahre vorher habe ich noch geheult, weil ich die Ventile verkehrt rum in meine Trompete gedreht habe und keinen Ton mehr rausgekriegt habe. Und dann steht Miles Davis da. Ne? Und so. Und ein Kopf kleiner noch als ich und so. Und ich dachte, das kann jetzt alles nicht wahr sein, dass der Mensch jetzt hier ist. Also ich war natürlich starstruck ohne Ende. Extrem offen. Prescient. Curator. Andere Leute mit sich gezogen. Er war nicht unbedingt derjenige, der die Musik geschrieben hat, aber er war derjenige, der als Persönlichkeit das passieren lassen konnte. Miles hat immer Neues gesucht. Ich habe mal eine Story gelesen von einem der Trompeter, die im Gil Evans Orchester da gespielt haben. Und der kam nach Hause zu seiner Frau und sagt irgendwie, ich weiß zwar nicht, was wir heute gemacht haben, aber ich glaube, wir haben heute Geschichte geschrieben. Definitely macho. Harter Typ. Vielschichtig. Angry. Wir reden hier von den 40er und 50er Jahren. Wenn man heute von Rassismus redet, kann man sich vorstellen, wie das damals gewesen sein muss. Ich glaube tatsächlich, man kann das nicht beurteilen, was das heißt. Dass Bands tendenziell eher weiße oder schwarze Bands waren, aber natürlich gelegentlich weiße Bands auch schwarze Musiker in ihren Reihen hatten. Nichtsdestotrotz durften die durch den Hintereingang. Und ja, es gab Bands, die dann gesagt haben, dann können sie ihren Laden behalten, wir spielen hier nicht, aber nicht jeden Abend. We hear so much about the man in terms of, you know, the violence actually in his personal life, the racist guy, the fashion and the way he would present himself on stage. But for me, the hugely important thing about Miles was the curatorship and his collaborations with various important musicians. Somehow Miles had a hand in the progression of each and every, you know, new step forward in the jazz tradition. Weicher Sound. Viel Tiefe. Hugely deep, hugely rich. Aufregend. Modern. Broad. Unglaublich ergreifend. Es ist ja mit diesen Schubladen sowieso so ein Ding. Zu sagen, dass American Cool nur Miles Davis oder Chet Baker gewesen wäre, ist natürlich viel zu kurz gedacht. Die Wohnung von Gil Evans, das war ja so, da war immer die Tür offen, da hingen immer die Musiker ab. Da wurde Tag und Nacht Musik gemacht und geredet und Sachen ausprobiert. Suddenly there's a kind of broader, thicker sound, particularly from the brass department. The harmony is incredibly interesting. It does things that you don't really expect. So there's so many layers to particularly Birth of the Cool. It's really fascinating. Also das scheint irgendwie einfach so ein perfektes Timing gewesen zu sein, dass die beide sich treffen. Der Rest ist ja wirklich Geschichte. There's a kind of contradiction in jazz musicians because jazz musicians often want to be incredibly progressive and while also, you know, there's one, you know, eye looking back at the tradition and making sure we're still grounded by the lineage.
auch seine eigene Stimme finden, seinen eigenen Sound, sein eigenes alles, ist es ja doch geprägt von nächtelang Miles Davis oder Chet Baker oder Clifford Brown hören. Was man dann so selber so macht, das baut darauf auf und hat aber seine Links und seine Drähte in diese Zeit, in diese Leute hinein.